Go. Hallo. Ja, und wie geht's euch so da draußen? Huh? Krabby ist auch am Start, die große Krabbe hier. Aber was die macht, keine Ahnung. Da musst du erzählen. Also, das ist mein neuer Freund Krusty. Ich habe sonst gar keine Freunde. Und deshalb ist Krusty jetzt mein Freund. Er Oh, hilft wie mir. Schön. Ja, ich habe noch keine Freunde, aber dafür sorgen wir heute, denn wir haben kurz vor der Aufnahme mal kurz gequatscht und wir möchten gerne hier nochmal ich habe neun Krabbenhände, nehme eine dazu, habe ich auch so ein Ding, ne? Ich glaube, sehen die dann genau gleich aus? Oder haben die dann irgendwelche andere Farben? Ah, Finden wir's ich raus. will ja, genau, jetzt weiß ich, wo wir stehen geblieben sind. Ich will ja die Krabbe weggeben und mir einen Bären holen. Ja, aber zuerst möchte ich doch noch zuerst mal meine Krabbe. Oder wie siehst du das? Ja, Hast du die ich würde schon sagen, wir alle gehen Wölfe wieder zu zusammen? Dem Strand. Ich Wo auch glaube, immer der wieder ist. Ich weiß, wie wir am besten dorthin kommen. Der Nase Aber nach zuerst, irgendwie, ne? ich würde mal empfehlen, wir trinken was. Oh, stimmt. Süppeln. Ach, stimmt. Das gibt's wahrscheinlich oben, ne? Bei der Bardame. Ja, genau, du bist gut. Ja, genau. Gut kann man nicht sein bei dem Spiel hier. Gut ist eine Cremeschnitte. Besser sind zwei. So, Ich weiß gar nicht, ob was das im gibt's Deutschen hier? gibt, die Cremeschnitte. Ich kann das gar nicht kaufen, ich Affe. Pirate Ich bin Punch. Voll. Ah, ich hab Kann ich mit der Sachen verkaufen? Ich weiß es nicht, ich glaube nicht. Oh Mann, ich muss dir Sachen verkaufen. Ja gut, Immer der gleiche Kack hier. Hier die Treppe rauf, da musst du jumpen. Aha, du musst zuerst Inventar verkaufen, okay. Ja, leider. So, Aber hier ist und niemand da. bis Till Gravius das macht, noch ein paar kleine Infos. Ich weiß nicht, ob ihr es mitbekommen habt. Irgendwie bei mir war die Abo-Box in letzter Zeit so verbuggt. Also die Videos kamen irgendwie in komischer Reihenfolge. Also bitte achtet euch nicht auf das Datum, sondern auf die Partzahl. Die ist entscheidend. Irgendwie hat da YouTube bei gewissen einfach das Datum, wo ich sie hochgeladen habe, nicht auf öffentlich gestellt habe, dieses Datum genommen, anstatt das Veröffentlichungsdatum. Also ich bitte euch da ein bisschen um Entschuldigung und um Verständnis. Ansonsten, wenn ihr da wirklich chronologisch alles haben wollt, schaut bei Sir Graf vorbei. Bei ihm hat das irgendwie geklappt. Ich vermute mal Ich da, hab wo YouTube down war, kurz. Wenn ihr das seht, dann ist das noch Tratsch von letztem Jahr. Aber ja, YouTube war down am 14. Dezember. 14. Dezember Kann gut war's. sein. Für 30 Minuten oder so. Also komplett Google. Komplett Google. Komplett. Aber irgendwie, ich habe das Gefühl, das war wegen einem Ansturm wegen Stadia. Ich kann es mir noch vorstellen. Nee, mittlerweile haben sie eine Begründung rausgehauen. Ich weiß nicht, ob das jetzt wirklich so ist, aber da gab es irgendwie bei der Google Drive Speicherzuweisung ein Problem, das so gesehen, wie soll ich sagen, das System wollte halt, melden sich immer wieder neue Leute an oder es kaufen sich Leute so gesehen Speicherplatz und dann hat Google die Dinger zugewiesen, aber konnte irgendwie auf keinen Speicher zugreifen. Somit wollte das System Speicherplatz abgreifen, der nicht vorhanden ist, und hat sich irgendwie somit selbst beerdigt. Ja, also eigentlich ein KI-Fehler, wenn man es so nennt. Ja, irgendein Programmiertyp Ein hat wahrscheinlich Praktikant hat einen gepennt. Falschen Knopf gedrückt, wenn ihr mich fragt. Ja, ich hab da schon Patrick gesagt am Tag, also wann es passiert ist, irgendwie so jemand übers Kabel gestolpert vielleicht, so übers WLAN-Kabel. Kennt ja jeder zu Hause und so. So ein WLAN-Kabel ist halt schnell mal durchtrennt. Ja. Ist leider so. Ich stolper auch jeden Tag übers WLAN-Kabel, du auch? Ja, also ich denk mal, das Und wir nehmen das Video man direkt hat's ein paar. Wir nehmen auch das Video auf. Ich habe jetzt meine 1 Wochen kein Red Bull trinken Challenge beendet. Also ich habe jetzt heute noch kein Red Bull getrunken, wie auch. Ich meine, die Läden haben um 7 Uhr Von zu. dem habe ich gar nichts mitbekommen. Ich habe eine Challenge gemacht, eine Woche lang kein Red Bull trinken, weil meine Freundin hat auch immer gesagt, Schatz, Du trinkst zu viel Red Bull. Ist doch nicht gut. Ich so, ja, ich muss aufhören, so viel trinken. Ne, wenn man mit Herzrasen irgendwie noch im Bett liegt und das Red Bull oder wegen dem Red Bull einpennt, dann weiß man, ja, jetzt sollte ich entweder aufhören, Red Bull zu trinken für eine Weile, oder ich bin süchtig danach. Und Letzteres konnte ich verneinen oder feststellen, dass ich das nicht bin, sondern einfach halt, ja, der Mensch ist ein Gewohnheitstier und ich habe mich einfach daran gewöhnt, so mit der Zeit. Ey, hier kannst du verkaufen. Magic Items. Ja, stimmt, Magic. Der hat ja so teure Items hier, ne? Ich kann nicht verkaufen, what the fuck. Okay, dann nicht, der will nur reden. Der will dir nur seine Sachen andrehen. Und mein Jo, Krabbe hab's will auch auch gemerkt. einkaufen. Ja, du hast du. Wir haben ja wahrscheinlich zu wenig Geld, ne? Geld Ah, ist das ist immer ein kleiner. wichtig. Ja, der kann man nicht kloppen. Ich habe nämlich vorhin ein Video gesehen. Kurz bisschen mich über Sword Magic und Stuff informiert, was auch so die neuesten Updates sein könnten. Wohin willst du eigentlich? Oder wohin geht's hier? Ist eine Wir Sackgasse. müssen hier rund rüber. Da die Steine. Da unten. Vielleicht geht's ja. Und da habe Die ich Krabbe tatsächlich folgt Leute mir, was ist gesehen. los? Hä? Hä? Die Krabbe folgt mir. Krusty folgt mir, warum? Jetzt ist bei mir. Jetzt nicht mehr. Hä? Strange. Auf jeden Fall ist es so, ich habe da so einen so Typen gesehen, einen Magier, der hat sich als Magier verkleidet und der hatte über 85.000 Münzen. Der hat dann irgendwie erklärt, wie man Sachen pflanzen kann hier im Spiel. Ich habe es nicht ganz gecheckt, aber anscheinend kann man damit Kann man lukratives irgendwas, also man Geschäft kann, machen. oder, man soll ja auch sag mal, sein eigenes Haus irgendwann bauen, ne? Ja, das stimmt. Vielleicht ist genau das Haus, das im Bau ist, ja, schlussendlich unser Haus. Ja, ich weiß es denke nicht, aber egal. Wir sind auf jeden Fall gespannt und wir wollen nicht spoilern. Ich will das selber auch mich nicht spoilern lassen, obwohl ich immer so, ihr kennt das sicherlich, so die Neugier, wenn man von einem Spiel gehypt ist, dass man ja einfach wissen will, was im Spiel noch alles dazukommt. Oh ja. Das ist auf jeden Fall gut, bei mir hat es mittlerweile ein bisschen abgeflacht, das Ganze. Weil ich halt viele Spiele auch gerade Let's Play. Also da erfahre ich ja eh, was das Ding ist. Und jetzt zum Beispiel mit Cyberpunk und Co. habe ich noch Till? Nicht, wann ich Zeit habe, das Ding anzufangen, weil es ist halt wieder ein Riesenmoloch, wie auch Skyrim und Assassin's Creed sowieso. Dann habe ich drei Molochs am Start. Ich weiß nicht, wie ich das gewuppt kriege überhaupt mit irgendwas. Aber ich weiß nicht, wie ich überhaupt hinkriege. Ja, das geht alles So. eigentlich klar. Wenn du mich fragst, also, So, jetzt habe ich. Wo bist du? Hm? Wo Mach bist nur. du? Ich bin bei der PvP-Arena. Du bist und komplett jetzt woanders. Ich bin bei der Wildschweinfarm. Auf der anderen Seite schon, bei den Tavernen. Ich greife die Wildschweine vom Baum aus an. Ich bin so Ich ein bin auch bei Feigling. Wildschweinen. Aber die sind frei. Ja, freie Wildschweine. Warte mal kurz. Ja, genau, die Kollegen da. Siehst du mich, wie ich auf dem Baum fighte? Boah, keine Ahnung, wo du bist. Komm mal nach. Das wäre den schnellen Weg gelatscht. Oh, die Space Frogs sind online. So. Wer das? Ah, da ist Uga Uga Dorf. Du bist beim Uga Uga Dorf, ja, dann bist du richtig. Dann komme ich zu dir. Weißt du, es gibt so Pfade am Boden, die folge ich mir, wo man. Aha, ich So, stecke ich bin fest. jetzt dann Ich stecke beim fest. Magier. Du bist bei Gandalf. Es ist so irgendwie so genial. Mein Rechner, ja. Und ich habe wieder eine Feder. OBS Und meine bis Krabbe ist am 0,5%. Fighten. Oha. Stimmt, ich kann jetzt eine Krabbe machen, ne? Also ich habe jetzt eine Krabbe verdient. So, wo ist der Typ eigentlich, der mir hier ein Tier schenken möchte? Ist irgendwo am Krabbenstrand, ne? Müssen wir mal gucken. Ich hoffe, der ist nicht an einem anderen Ort jetzt in dieser Woche, in diesem Release. Keine Ahnung, gab es ein Update? Ich weiß nicht. Nee. Ich habe Steam eh immer offen, wenn ich den Computer starte im Hintergrund. Nee, noch nicht. Diesen Monat gab es noch kein Update. Mir. Du hast ja OBS wahrscheinlich eh nie, Steam eh nie wirklich offen. Nee. Wirklich nie. Bist du gerade irgendwie out of order? Warum? Man hört dich aber nicht mehr. Ja, du laggst bei mir ein bisschen. Also ich höre dich nicht mehr. Du laggst bei mir manchmal. Manchmal redest du plötzlich übel schnell und dann wieder gar nicht. Ein Connection-Problem. Oh. Ey, die Krabben folgen mir jetzt alle hier, die Riesendinger. Was ist los? Und die Goblins sind ja auch. Ja gut, die Konntest sind du die abgehauen. Danke Krabbe sehr. Was? Wie spawnen? bitte? Jo. Was hat deine für eine Farbe? So. Jo, habe ich. Ich gebe gerade die Krabbenhände ab. Oder was auch immer das sind. Till, ich komme! Ich bin gleich So, und bei wie setze ich dir. diese Flöte ein? Rechtsklick. Das nimmt einen Waffenplatz weg. Muss ich es dann immer aktiviert haben? Oder wie jetzt? Du kannst mit der Flöte kannst du Befehle kommandieren. Wie zum Beispiel komm zu mir oder greif an. Oder im Normalfall wie bei mir, du wählst einmal angreifen aus, sie folgt dir einfach und greift alles, was in der Nähe von dir ist, an. Hi, wie viele Ratten sind hier? Krabbe greift Krabbe an. Sag mal, wie geht das? Das ist Krabbe greift geil. Ratte an. Komm mit, Krabbe. Und was jetzt? Was? Brauchen wir Bären oder was? Wenn wir einen Bären aufbinden. Also, Patrick, müssen wir jetzt da. Ich habe ein anderes Goblin-Dorf gefunden. Ich bin beim Uga-Uga-Dorf. Dinge holen? Wo muss ich lang? Discord hat irgendwie gerade ein bisschen Lecks. Ja, Discord ist gerade übelst am Abkacken. Ich bin beim Uga-Uga-Dorf. Rechte Seite, also Außenseite. Ich bin jetzt schon weiter am Gehen. Mal mehr oder weniger. Bum, bum. Ah, da ist die PvP-Arena. Wo bist du? Mal Pilze jagen. Kannst du mir ungefähr eine Beschreibung geben, wo ich hin muss? Und ich glaube, ich habe mich irgendwie verlaufen. Boah. Ey, du. Bring sie um die Ratte. So, danke sehr. Ich glaube, irgendeinen Wurm haben wir in der Leitung. Ja, übelst. Aber keine Ahnung. Ja, ich bin hier gerade gegen Wildschweine am Fighten. Beim Uga-Uga-Dorf. Ja, ich habe das gerade kurz gehört, aber jetzt schon wieder nicht mehr. Das ist doch irgendwie ganz. Das ist irgendwie tragisch, so langsam. Ja, irgendwas macht er im Hintergrund. Hörst du mich? Till? Tiere hier umgebracht? Umtausch. Ich habe jetzt gerade gar nichts mehr mitbekommen. Die Dinger. Weißt du, wo ich bin? Ich bin Oh, beim Ist, keine Ahnung. Ich glaube, da ist nicht mehr da. Ich glaube, er ist tot. Nee, ich bin da. Ich bin wieder bei der PvP-Arena. Ein kleines Zeichen von ihm. Ich höre dich echt gar nicht. Vielleicht hörst du mich. Ich weiß Nein, nicht. bei dir macht's immer wieder. Ich schreibe ihm mal eine kurze Runde. So. Jetzt höre ich dich wieder. Sieht man es gar nicht. Also dem her. Man sieht's ja gar nicht. Von dem her. Ah, ist das doof. Ah, war jemand früher dran. Ich glaube, da haben wir Dinge gesammelt. Also ich bin beim Ibis Hotel. Spur so. Und dann. Oh, ich bin wieder drin. Okay. Ist der vorbei? So, dann würde ich mal sagen, wir beenden mal die Folge. Ich denke mal, vielleicht können wir es alleine zusammen. Ich weiß nicht. Wir bringen es fertig, ja. Ich höre dich jetzt wieder. Wow, ich dich auch. Cool. Hey! Also ich bin beim Ibis Hotel. Ich weiß gar nicht, was das ist. Ich weiß nicht, wo Ich bin du Magier. bist. Egal, wir werden uns in der nächsten Folge finden. Ich hoffe, Ja, mit weniger technischen irgendwo. Schwierigkeiten, aber das würde dann klappen. Scheiß drauf. Wir sehen uns in der Bis nächsten Runde. Bis dann. Tschüss. Tschüssi.